was sonst verboten aus Gründen der Moral. Ja, einmal im Jahre, da ist's total egal. Im Fasching, da darf man alles tun. Selbst der Philister wird zum verrückten Huhn. Heimlich verkleidet schlüpft mancher aus dem Haus und geht ganz verwegen auf Abenteuer aus. Im Fasching, da kommt man erst in Schwung. Entwagt beim Sektmann dann seinen Seitensprung. Ja, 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 lieber Himmelsvater, sei nicht böse. Schau, das Bravsein macht uns so nervös. Jeder hat nicht das Talent dazu. Der Teufel lässt uns keine Ruhe. Immer Bravsein, das ist riesig schwer. Oft passiert der Bravsten einmal mehr. Himmelsvater, du drück dein Auge zu. Gönn mir ein Rendezvous. Dein Schnurrbart sticht. Fridolin, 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 nein, nein, das darfst du nicht. Fridolin, Fridolin, bei dem Kuss wird mir, ich weiß nicht wie, und ich spür, was ich gespürt noch nie. Süßer Schatz, ich kann's dir gar nicht sagen. Na, was denn? Wie verliebt ich bin. Polka-Tänzer, Polka-Tänzer bin ich, komm in vor. Ich nehm die Dame so und einmal wieder so. Dreh sie fein im Kreis herum, das macht die Weiber toll. Keine nimmt das Drehen drum, hey, Poschall! Sie haben gehört, unser Bundesoperettenbuffo Willy Hofmann. Jawohl. Sehr schön. Dass er... Aber es ist schön, dass Sie nicht nur
alleine gekommen bist, sondern dass du dein ganzes Dorf wurde bei uns mitgebracht hast. Noch nicht einmal das ganze, Otto. Ja, das ging nicht in deinen Kleinwagen. Nein, wir haben ein paar dufte Bienen bei uns. Ja, aber wenn man das so betrachtet, Willi, also, wir müssen als Männer ehrlich sein, mit dieser Schönheit, da kommen wir ja... Da kommen wir nicht mit, Otto. Wir sind ja auch nicht ganz was, aber nein, kommen wir nicht mit. Nein, aber wir haben die innere Schönheit, Otto. Wir haben sie. Wollen Sie mal sehen, unsere innere Schönheit? Ja. Bei uns Männern kommt es ja auf ganz andere Dinge an, die Jawohl. Schönheit. Auf andere Werte. Und davon... Otto, ja. Hast du, wie ich dich kenne, ein Jawohl. Gedicht oder ein Lied gemacht? Jawohl, ich werde jetzt also singen davon, auf was es bei uns Männer ankommt. Jawohl. Ach, bei uns Männern, wie man sagt, ist Schönheit gar nicht so gefragt. Ein Mann reizt kaum ein halber Nackter. Wir wirken nur durch den Charakter. Wir brauchen keinen Sexappeal, nur Geld und davon ziemlich viel. Bei uns da laufen keine Maschen. Wir pudern nicht, wir tun uns waschen. Wir haben Waden, dick wie Kegel, doch nie lackierte Fingernägel, die wir uns stundenlang beschmierten. Wir sind auch so auf die Lackierten. Wir tragen nirgends ein Gestell. Bei uns ist alles naturell. Bei uns, da weiß man mit Verlass, wo etwas ist. Da ist auch was. Die Taille tut bei uns nicht zählen, nein, nur das Reine unserer Seelen. Dafür tun wir uns gern kasteien. Wir sind die Treuesten der Treuen. Lauter schöne Frauen hier, Reise. Ja, meine Damen und Herren, ich habe von uns Männern gesungen. Wir haben von der Schönheit der Frauen gesprochen. Hier darf ich Ihnen jetzt vorstellen, Sie haben sie in unserem Operettenpotpourri am Anfang gesehen, wie Willi Hofmann, Freier Lahn vom Opernhaus in Nürnberg. Liebe Freier, du bist eine Frau. Ihr Frauen seid schöner, schöner als heißt. Schöner als wir Männer. Warum seid ihr schöner als wir Männer? Das muss so einen Grund haben, irgendwie. Na Otto, das ist doch ganz klar. Wir gehen früh ins Bett. Aha, ihr schlaft länger, ja. Nicht so viel Gluck-Gluck. Na, guck mal. Was, wie viel Kasten Bier sind das? Diese Falten. Und wie viel Kasten Bier sind wollen wir, das? Wollen wir davon nicht reden, und ja. Ja, ja, mach mal Mikrofone kaputt und lass meinen Bauch in Ruhe. Also ja, das ist, gab viel Schlafen bringt ja Schönheit, gell? Deshalb... Also ich bin lieber wach. Aber damit Sie, meine Damen und besonders die jungen Damen zu Hause, auch das beherzigen, werden wir ein kleines Lied singen, damit Sie immer schön sein werden. Kleine Mädchen müssen schlafen gehen. Kleine Mädchen müssen schlafen gehen, wenn nachts die Sternlein am Himmel stehen. In den Traum wiegt sie la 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 la, kleine Mädchen müssen schlafen gehen, wenn nachts die Sternlein am Himmel stehen. In den Traum wiegt sie ein Englein sagt, schlaf wohl, du mein Schatz, gute Nacht. Warte, was macht ihr? Hören Sie mal her. Willst du mein Cousinchen sein? Später mach ich dich zur Frau. Nein, nein, drauf lass ich mich nicht ein. Dafür bin ich zu schlau. Ich bin so für dich entflammt. Niemals wird mein Herz mehr frei. Es geht mit dir der Weg zum Standesamt an der Deutschen Bank vorbei. Tja, ihr Vorschlag ist zwar ein netter, doch ein Cousinchen gehört nun mal zum Vetter. Wenn Sie meinen, sehen, mach
schauen Sie, ich glaub, sie stolz eilig aus dem Staub. 4 Meter lang, 2 Meter dick. So sieht er aus, dein Vetter Nick. Er ist nicht in Europa da. Nein, er lebt in Amerika. 4 Meter lang, 2 Meter dick, ein feiner Mann, dein Vetter Nick. Er ist der Frauen höchstes Glück, ein schöner Mann, dein Vetter Nick.